So, herzlich willkommen zurück bei Far Cry 5. Manchmal bin ich blöd, das weiß ich. Und manchmal check ich das Zeug einfach nicht. So. Natürlich ist bei einem Bootshaus es ist immer so, dass da ein Boot drin ist. Normalerweise. Hier ist jetzt keins drin. Und es ist mir zu spät in den Sinn gekommen, aber wir könnten ja einfach beim Bootseingang rein. Hä? Wäre ja nicht so blöd, eigentlich. So. Voilà. Jetzt müssen wir die Mission noch hier erledigen. Und dann gehen wir dann mal schauen, da ist der Schlüssel. So. Oh, da ist vielleicht auch noch etwas. Ja, Erste Hilfe-Set, sehr gut. Müssen wir noch das Paddel nehmen, zum mir nachbretschen. Ja, das Paddel ist sicher viel geiler. So, jetzt haben wir da hier das Problem. Mal Strom anlassen. Laden wir auf. So. Sehr schön. Hätten wir das auch, hä? Manchmal braucht es ein bisschen, tun wir ein bisschen zu weit überlegen. So, hier gerade aufdrehen. Sehr schön. Wässerli. Tipptopp. Naja. So geht doch das. Obwohl, das geht wahrscheinlich nicht so schnell. Hallo? Ja. Und jetzt? Ah ja, eben. Doch, hä? Doch so. Das ist zwar ein bisschen. Oh, versunkene Schätze abgeschlossen. Sehr schön. Ist zwar ein bisschen speziell mit einem Paddel. Schrubi. Ah, Verschluss. Sehr gut. Immer noch. Nehmen. Compound-Bogen. Kann ich den da jetzt nicht auf? Wenn du Eindruck hinterlassen möchtest, stell Sprengstoff her. Zum Glück haben die Leute alle Materialien gehortet, die man dafür braucht. Schnapp sie dir und fang an zu basteln. Ja, was so? Okay. Nehmen. Ich will jetzt gerade noch keinen Compound-Bogen, weil ich habe noch kein Ding für das zu machen, kein Platz. Wenn ich zwei Waffen mitnehme, dann kann ich den Compound-Bogen auch nehmen. Das ist der hure geil. Für so Schleichkills und so. Und das probieren wir selbstverständlich so wie immer. Schnell die andere Mission markieren. Folgen, so. Befreie die Insel. Woher müssen wir? Fang an zu basteln, hat er gesagt. Jetzt muss ich schnell. Ups, falsch. So. Wo haben wir? Pass Inventar. Verwendung. Verfügbare Punkte. Ah, okay. Skillen, hä? Sehr schön. Das sagt ihm da aber nichts. Helferauswahl. Ah, das ist geil. Sehr schön. Logbuch. Online. Nein. Freunde einladen. Fehler. Ja, genau. Eben, mit Kampagne. Was? Was ist genau gestanden? Dass ich es gerade weiss. Okay, gut. Genau, eben, es ist einfach, dass es einem das nicht sagt, wenn. Befreie Dutchs Insel. Das ist jetzt kein Ding. Karte. Dutchs Bunker, Johnsons Wachturm. Da. Okay, das ist einfach das Gebiet, das wir offen haben. Schrein. Schrein markiert. Den Sicht gehen wir jetzt abmontieren. Nämlich, ah, der Compound-Bogen hätte ich zwar vielleicht können brauchen können. Okay. Und jetzt brauchen wir auch keinen Compound-Bogen. Das stimmt eigentlich. Also, ist nicht das heute weg, ich gehe den Compound-Bogen holen, weil ich die leise erledigen. Bis nachher. So, da sind wir zurück. Und dann noch mal heute zeigen, wo der Hammer hängt. Meine Kinder hier rundum rumschreien, so wie gäng. Es ist Nachmittag. Vielleicht ich den, der hier. Ja, wir machen ein bisschen näher her. Oh, was noch einer? Schön, wie sich das Gräsi ablegt. Sehe ich den nicht? Ist blöd. Aber ich könnte den von dort hinten nehmen. Ein Helikopter um, oder was? So. Wo ist er jetzt her? Da. Das war doch noch einer gewesen, nicht? So, such. Yes! Geil. Schönes Gefühl. Das kennen wir um, hä? Schrottgewehr! Da ist noch einer. Yeah. So schön. Nice. Macht er da für ein Gebastel? Oh. Auf jeden Fall gesund ist das nicht. Warte, ich schaue. Pistolenmunition, sehr schön. Da plündern. Gehäuse. Ah, Verschluss. Okay. So, jetzt sind wir das etwa sprengen, nehme ich an, oder was? Haben wir da Sprengstoff? Haben wir Rohrbomben? Hoppla. Scheiße. Oh Mann, die ticket ja. Oh oh. Scheiße. Bis näher. Leck mir am Arsch, bin ich blöd. So, da sind wir wieder. Jetzt machen wir das noch einmal halt. Oh oh. Was zum Teufel geht hier denn vor sich? Das da. Sorry. Du auch grad. Puff. Oh, daneben. Siehst du mich nicht, gell, blöd? So. Noch das Zeug einsammeln. Ah, das behalten wir. Ah, hure gut. Das ist der geil. Ubisoft. Sehr gut. Jetzt schießen wir da mal. Ah. Nein. Ja. Eine Reise zünden. Feuerwerk schauen. Gehen für das gehen wir rauf. Oh nein, gehen wir nicht. Gut. Aber hier rauf. Und go! Yeah! Sehr schön. Okay. Jetzt müssten wir noch ein paar Geiseln befreien, nehme ich an. So. Übrigens sieht das so aus, als würde es so länger, dass ich tiptop ungefähr 15 Minuten Gameplay kann anbieten kann. Und das zweite hoch, wir sehen es dann. Ich hab gerade gesehen, wie die Sekte unten an den Docks einen Typen einkassiert hat. Okay, Docks. Wenn du ihm hilfst, wird er dir vielleicht später mit der Waffe zur Seite stehen. Sicher gehen wir holen hier. Story-Mission, genau. Das habe ich gewartet. Da sehe ich den. Oh. Ja, aber ich, hä? Sehr schön. Oh, das Spiel gefällt mir. Komm. So. Noch 6 Pfeile. Jetzt müssen wir dann gut, es gibt immer ein paar Waffen, die man aufnehmen kann. Von dem her kein Problem. Sehr schön. Kannst du mir helfen? Nur schnell zusammen schnurren ein bisschen. Anheuern. Komm. Ich schick dir Himmel. Ich vertraue dir, Petit. So, zum Team hinzugefügt. Aber noch gesperrt. Okay, interessant. Hey, Deputy. Jetzt, wo du in Begleitung bist, solltet ihr zwei Kommst du euch mit? mal auf den Weg zur Ja. Waldforschungsstation Tatsächlich. Ja, machen wir. Da wimmelt es von Kultisten. Die sicher, dann nehmen wir Das ist so auseinander. eine Art Depot für ihr verdammtes Bliss. Schaltet Hilfe auf Abrufsteuerung. Drück Steuerkreuz links, um eine Hilfe auf Abruf zu einem bestimmten Ort zu bewegen. Drück Steuerkreuz links, um der Hilfe auf Abruf zu befehlen, anweisende Gegner anzugreifen. Solange Hilfe auf Abruf nicht entdeckt wird, versuchen sie, unentdeckt zu bleiben. Ah, sehr schön. Okay. sie aus und zeigt ihnen, dass wir uns nicht mehr rumschubsen lassen. Geil. Far Cry ist back. Ich weiß aber nicht, wie das Feuer war, ich glaube, es ist ziemlich cool. Oh! Dann nehmen wir so. Tschüss. Ich rücke vor. Du könntest mir besser gut den dort gehen erledigen. Das wäre super cool. Und das ist geil, dass es nicht so hure kompliziert ist. Das finde ich super. Eben, meine Kinder sind da noch unten. Komm, hoppla. Gott behütet mich. Was zum Teufel ist das? Das da, guck. 3, 2, 1 und puff! Oh. Bin unterwegs. Ah, sehr gut. Der nimmt gerade aller. Oh oh. Hast du da nichts gewesen, hä? Ja, no, egal. Yeah. Hilfe auf Abruf abgeschlossen. So, schön. Die Forschungsstation ist geräumt. Da Sehr mal gut. auftun, da. Ihr habt ihnen den Arsch versohlt. Nein, den wir noch befreien. Sehr schön, Geisel befreit. Und wenn du Tipptopp. schon mal da bist, sieh dich um. So, dann haben wir schon 14 Minuten. Und das heisst für euch, dass wir uns wieder sehen. Und das zwar gleich. Tschüss zusammen, auf Wiedersehen. Merci vielmals. Denkt dran, teilen, liken, kommentieren. Auf Facebook followen, auf wo immer followen, egal was. Hure gut. Danke vielmals, seid ihr da gewesen. Tschüss zusammen, merci. Bis zum nächsten Mal.